Der Ketil. Da, mein Ketil. Wie schaut's mit der Rune aus? Keine Rune, ha? Willst du was kaufen? Irgendwelche Probleme? Kann man wohl sagen. Die Orks bringen alles durcheinander. Ich habe beim Wolfsclan eine Ladung Felle bestellt. Wofür? Steinar braucht Rohstoffe für eine neue Rüstung. Was für Felle? Bisonfelle, schweres Leder, verstehst du? Er braucht ein Dutzend von den Dingern. Wenn du sie mir bringst, beteilige ich dich am Gewinn. Sagen wir, 12 Brocken Erz. Einen für jedes Fell. Bei wem bekomme ich die Felle? Also, es ist mir egal, woher ich die Felle bekomme. Vom Wolfsclan oder von dir. Fell ist Fell. Aber wenn du nicht selbst jagen willst, sprich mit Rune. Er ist der Lagermeister des Wolfsclans. Zeig mir deine Ware. Ja gut, diesen Rune kennen mer schon, gell? Ich kann zwar jetzt einfach umfliegen, aber ich kann nimmer zurückfliegen, weil ich immer noch nicht eine Rune hab. Vom Hammerclan. Ja gut, da is nix. Hör bloß auf mit der Scheiße. Zwei furchtlose Kämpfer. Ich denk darüber nach. Eine Schmiede, ja, da schau her. Haben wir denn da irgendwo diesen Ingwer? Da haben wir Münzen. Ja, so, aber der schlaft ja. Und da ist die Rune schon. Geil. Ich bin Ingwer, Schmied und Erzschmelzer. Was willst du? Ich bin auf der Suche nach Xardas. Kommt ihr aus Nordmar? Ich habe noch nie von ihm gehört. Wer soll das sein? Xardas ist Magier. Frag mal beim Wolfsclan. Die kennen sich hier am besten aus. Ihre Jäger durchstreifen das ganze Land und bekommen eine Menge mit. Ich will handeln. Ich musste meine Waren in der Mine zurücklassen, als die Orks kamen. Die paar Reste, die ich noch habe, verkaufe ich dir gern. Zeig mir deine Ware. Ja, was hat denn der? Oh Gott, der hat auch nichts Besseres. Schau hin. Ja, diesen Krempel. Jetzt hätt ich gemeint, der hat von mir eine Pumpgun oder so. Eine Erzpumpgun. Leider hat er keine. Wenn er so weitermacht, wird das. Ja, haben denn diese Typen da einen Anführer oder so? War ich da schon mal. Verdammt, was ist los? Nichts los, Kumpel. Ich such den Anführer vom Wolfsclan. Na, vom Hammerclan. Wir sind doch beim Hammerclan. Ja, warte mal. Das Gebäude da vorne schaut wichtig aus. Ja, was haben sie denn da? Das ist der Schornstein, ha? Vom Erzofen. Orktöter. Wo ist der Boss? Der da hinten. Oho, Besuch. Komm her, lass dich anschauen. Du siehst kräftig aus, so wie es sich für einen Mann in Nordmar gehört. Kannst du es mit einem Ork aufnehmen? Natürlich kannst du das, sonst wärst du nicht bis hierher gekommen. Männer wie dich können wir hier brauchen. Gibt's Probleme? Das kann man wohl sagen. Orks haben unsere Mine besetzt, mitsamt dem Ofen. Der ganze Stolz unseres Clans ist in den Händen dieser haarigen Bastarde. Unsere Vorväter würden sich im Grabe umdrehen, wenn sie davon wüssten. Was unternehmt ihr wegen der Mine? Wir machen die Orks fertig. Zugegeben, zurzeit sieht's nicht gut aus, aber wir arbeiten an einer Lösung. Bis dahin hält Reto die Orks in Schach. Braucht ihr Hilfe? Klar, jeder, der eine Axt halten kann, ist herzlich eingeladen. Melde dich bei Reto. Er sagt dir, was zu tun ist. Was bekomme ich für meine Hilfe? Magst du Gold? Du bekommst eine ganze Truhe voll Gold. Mehr, als du tragen kannst. Mehr, als ich tragen kann? Ach, egal, und wenn du alles mitnimmst. Ich brauche das Zeug nicht. Ich suche einen Schmied. Dann bist du hier richtig. Auch wenn die Orks unseren Ofen haben, ist Ingvar der Erzschmelzer immer noch ein Meister seines Fachs. Seine Klingen sind über die Grenzen unseres Landes berühmt. Ja, gut. Allerdings hat er im Moment nix im Angebot, dieser Ingvar. Ja, pass mol uff, jetzt werd ich mol schnell umfliegen zum Wolfsclan. Wegen den Fellen. Schon, oder? Weil ich hab schon wieder zu viele Aufgaben, schau. Ein ganzen Haufen. Werd ich bald narrisch. Teleport zum Hammerclan. Wir müssen zum Wolfsclan. Ab geht's. Und wir sollten mal wieder speichern. Nicht, dass wieder was schief geht. Rune. Wo war denn dieser Rune? Ja, da ist er. Geh mal weg da. Ketil schickt mich. Ja, ich weiß. Er wartet auf die Felle. Ja, was soll ich machen? Ich habe die Felle nicht. Sag ihm, er kriegt sie, sobald ich sie habe. Wann wird das sein? Keine Ahnung. Vielleicht ist es besser, wenn er sie woanders besorgt. Ja gut, das hab ich befürchtet. Das heißt, ich muss auf Jagd gehen. Auf Bison. Ja, warte mal. Ich kann aber genauso gut wieder zurückfliegen. Zum Hammerclan. Da wart nämlich noch dieser Hauke. Da ist er. Lass uns zum Schürfercamp gehen. Ich gehe vor. Wir sollten uns beeilen. Gut, wir beeilen uns. Und vielleicht treffen wir unterwegs auf ein paar Bison. Das wär mir ehrlich gesagt ganz recht. Und es kommt noch schlimmer. Da bin ich mal gespannt. Ja gut. Der weiß nix mehr. So, mein Hauke, wieder besoffen. So wie der rumrennt. Der wird bei mir eine Riesenwanderung machen, pass auf. Ja gut, Waldbären. Oh Gott, genau auf den Oger rennt er zu. Da war der Oger. Die Biester geben einfach keine Ruhe. Sag mal, dieser Oger, hat der einen Sonnenbrand oder wie? Kommt der aus der Wüste? Jawohl, nicht das. Er hat ihm die Spitzhack ins Kreuz reingehaut. Ach, da sind wir schon. Oder wie? So, da sind wir. Hier, das Feuer brennt noch. Keiner hier. Riechst du das? Was? Minecrawler! Du musst in die Höhle. Vielleicht leben die Schürfer noch. Was ist mit dir? Ich bin Schürfer. Ich hab noch nicht mal eine Axt. Komm, geh du. Anfänger. Ja, wer is denn des da? Der Brent, wo kommt der her? Wieso, bin ich blöd? Es gibt einfach zu viele von den Biestern. Eisenader. So emol. Was hat denn der für Probleme? Ich hasse die Biester. Hat der Fleischschwanz schön. Wie des Ungeziefer fliegt. Ja, was is denn des da? Ein riesen Minecrawler. Ja, war des alles so schön? Einen hab ich umgebracht. Wart emol, eine Erzader. Des heißt, da muss ich e bissel klopfen. Jetzt hab ich sieben Stück, oh Gott. Des dauert ja ewig. 100 brauch ich. Des heißt, nach Adam und Riese brauch ich 50 Erzadern, oder? Endlich! Ich dachte schon, ich komme hier nie mehr raus. Jetzt ist alles okay. Ja, aber wir müssen uns anstrengen, um die verlorene Zeit wieder aufzuholen. Hier, ich hab was für dich. Fünfmal Erz, jawohl. Ja, war des eh grad ein Minecrawler, ha? Mehr nit. Und da macht er ein Riesendrama draus. Ja gut, Hauke. Das Problem ist gelöst. Wie schauen wir die da? Da liegt alles rum. Eine rohe Fleischwanze, ja gut. Die fressen mer zusammen. Man soll ja net quälerisch sei, gell? Die Crawler sind erledigt. Sehr gut. Ich werde hier bleiben und den Jungs helfen, das nötige Erz zu holen. Was ist mit mir? Hier, dieses Amulett hat mir bisher treue Dienste geleistet. Jetzt soll es dir gehören. Ein Amulett. Ja, des kann ich dir schenken. Ja, welches denn? Amulette hab ich en ganzen Haufen, gell? Aber die brauchst net. Na gut. Oh Gott, Säbelzahntiger. Von denen gibt's jetzt aber zwei, gell? Wo bin ich eigentlich? Da hinten. Und ganz oben ist der Feuerclan. Oder ein Kloster. Und wenn ich mich recht erinnere, soll im Feuerclan der Milton auf mich warten. Pass auf. Wir fliegen mal zurück zum Hammerclan. Nein. Wo ist denn mein Schild? Jetzt werd ich mir nämlich mal das Problem mit die Orks anschauen. Vielleicht ist es ja gar nicht so schlimm, wie's meinen. Pass auf, da ist die Mine. Pass auf. Jetzt schau mal da rein. So schlimm wird es schon gar nicht sein, oder? Ein Speer, schön. Ein Speer ist ja gar nix. Her damit. Den pack ich doch mit links. Schön. Dem hast du's gezeigt! Der Speerarsch ist schon weg. Bleib stehen! So mal. Vorsicht. Haut's rein, den Deppen. Dem hast du's gezeigt. Oh gut. Merkt das? Die Kacke ist schon am Dampfen. So schnell geht das. Ja, schau mal das an. Da ist ja ganz schön was los. Ja, schauen wir mal. Der Anführer. Wenn der weg ist, dann flüchten meistens die anderen. Ja, pass auf. Da muss ich mich ja gar nicht anstrengen. Oder ein bisschen reinschießen. Ja gut. Der Anführer ist gefallen, aber die anderen kämpfen noch. Zumindest ist einmal was geboten, gell? Einer weg jetzt. Ja, dieser Elite-Arsch. Der haut da wie ein Weltmeister zu. Und mitten in den Rücken. Weg, der Burm. Halb so tragisch. Wer sagt's denn? Geht doch! Ich bin mir sicher, du hast noch zu tun. Ja gut. Einer ist gefallen. Das gehört dazu, gell?